أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Wer ist es, der Allah ein stattliches Darlehen geben möchte, damit er es ihm um ein Vielfaches vermehre? Und Allah nimmt euch die Versorgung und gibt euch die Versorgung, und zu ihm werdet ihr zurückkehren. In diesem Vers wurde darüber gesprochen, dass man Allah ein Darlehen geben soll. Das bedeutet nicht, dass Gott bewahre, Gott menschliche Unterstützung oder Geld benötigt, um seinen Arbeiten gerecht zu werden. Qarz oder Darlehen haben eine gewöhnliche Bedeutung, nämlich wenn man jemandem ein Darlehen gewährt, wenn man einen Kredit gibt. Das ist in der menschlichen Begegnung üblich. Aber lexikalisch bedeutet dies etwas Gutes oder etwas Schlechtes. Das heißt, wörtlich bedeutet das, wer ist es, der auf dem Wege Allahs ausgibt, damit Allah ihm den Lohn dafür gibt, nämlich auf die beste Art und Weise den Lohn dafür gibt. Wenn man also davon spricht, dass Allah ein Darlehen gewährt wird, dann bedeutet dies, dass Allah, um dies zu tun und damit er jenem, der dies getan hat, den besten Lohn gibt. Wenn man also für Allah ausgibt, wenn man auf dem Wege Allahs spendet, dann wird Allah den besten Lohn dafür geben. Im Heiligen Koran wurde an mehreren Stellen über die finanzielle Opferbereitschaft gesprochen. Und auf dem Wege Allahs oder für die Geschöpfe Allahs zu spenden, bedeutet, dass man quasi Gott ein Darlehen gibt. Und das, was für Allah gespendet wird, wird niemals verloren gehen. Vielmehr ist dies etwas, was Allah
um ein Vielfaches zurückgeben wird. Es soll also nicht der Eindruck entstehen, dass Gott Geld benötigt. Allah selbst ist der Herr der Welten. Ihm gehört die gesamte Welt und er ist der Versorger der gesamten Welt. Er ist unabhängig und benötigt keine Hilfe. Wenn er für sich das Wort Darlehen verwendet, dann bedeutet dies, dass ihr auf meinem Wege spenden sollt und dass ihr meine unzähligen Preise erlangen sollt. Wer ist es, der mir also ein Darlehen geben möchte? Diese Frage beinhaltet den Aufruf, wer ist es, der auf meinem Wege spenden will, um dann von meinen Preisen und meiner Huld zu profitieren und von der immerwährenden Gnade zu profitieren. Und Allah erläutert dies selbst und sagt, ich will euer Geld nicht behalten, sondern euch um ein Vielfaches vermehren und vermehrt zurückgeben. Deswegen rufe ich euch dazu auf meinem Wege zu spenden. Wenn ihr für meinen Glauben, für die Besserung meiner Geschöpfe spendet, dann werde ich euch um ein Vielfaches das Geld zurückgeben. Und Qarzai Hasana bedeutet, dass ihr aus freien Stücken geben sollt. Und wenn ihr dies aus freien Stücken tut und mit eurer Zufriedenheit tut, dann wird es auf dem Wege Allahs sein, dann wird es ein Qarzai Hasana sein, ein stattliches Darlehen, was Allah euch um ein Vielfaches vermehren und zurückgeben wird. Der verheißene Messias, salam, sagte in einer Versammlung, dass Allah um ein Darlehen verlangt. Das bedeutet nicht, dass Gott bewahre, er ein Bedürftiger ist, er irgendetwas benötigt. Das zu denken ist Kufr und Unglaube. Das bedeutet vielmehr, dass ich euch mit dem besten Lohn dies zurückgeben werde. Das ist die Praxis Gottes. Er gewährt Huld, wem er will. An einer anderen Stelle sagte der verheißene Messias, dass ein Unwissender sagt, dass dieser Vers, wer ist es, der Allah ein Darlehen gibt? Unwissende Leute denken, dass Gott ein Hungriger ist, ein Bedürftiger ist. Die Dummen verstehen dies nicht. Die Toren verstehen nicht, dass keineswegs damit gemeint ist, dass Gott bedürftig wäre oder hungern würde. Qarz bedeutet in diesem Zusammenhang, sagt der verheißene Messias al-Islam, etwas, was man zurückgibt. Qarz bedeutet etwas, was man zurückgibt. Das heißt, Gott gibt zurück. Dies ist sein Versprechen. Und diejenigen, die Beschwerde oder die diesen Vorwurf machen, denken, dass dies mit Bedürftigkeit zu tun hätte oder mit Armut zu tun hätte oder mit einem Bedürfnis Gottes zu tun hätte. Allah hat dies keineswegs gesagt, dass er bedürftig ist, hungrig ist, Hilfe benötigt und deswegen sollt ihr mir geben für mein Wesen. Vielmehr sagt er, dass ihr meinen Geschöpfen, die bedürftig sind, geben sollt. Ihr sollt für sie ausgeben. Und das bedeutet, dass ihr quasi mir dieses Geld gegeben habt. Qarz, sagt der verheißene Messias, bedeutet hier also ein Darlehen, bedeutet, wer ist es, der gute Werke für Gott tut? Und Gott wird um ein Vielfaches ihm den Lohn dafür geben, egal was er Gutes getan hat. Allah vermehrt dies. Hier geht es also nicht nur ums Geld, um das finanzielle Opfern, sondern um jegliche gute Taten und gute Werke.
Das entspricht dem Wesen Gottes. Die Beziehung des Menschen zu Gott macht deutlich, was die Bedeutung dieses Verses ist. Denn Allah gibt ohne ein Gebet, ohne Zwietracht, ohne einen Unterschied zwischen Gläubigen und Ungläubigen, gewährt er allen Menschen aus seiner Gnade, egal ob er ein Gläubiger ist oder ein Ungläubiger ist. Seine Herrschaft, seine Rabubiyat, seine Eigenschaft der Herrschaft des Gott der Welt und seine Gnade umfasst alle Dinge. Und wenn er ohne ein Werk den Menschen gibt und gewährt, was passiert dann mit Menschen, die Gutes tun? Was passiert mit einem Menschen, der gute Werke tut? Wie kann es sein, dass er ihm keinen Lohn gewährt? Er besitzt eine solche Herrlichkeit, dass er auch jedem zurückgibt, der auch nur eine Kleinigkeit tut. Und wenn jemand etwas Schlechtes tut, dann gibt er ihm dies auch zurück. Das ist mit diesem Vers gemeint. Da Qarz genau dies bedeutet, hat Allah gesagt, Man dalladhi yuqridullaha qardan hasana. Und die Bedeutung dieses Verses wird klar durch diesen Vers. Wer auch nur ein wenig Gutes tut, Allah gewährt ihm den Lohn dafür. Für die Verbreitung des Glaubens Allahs, für den Dienst an der Schöpfung Gottes, Geld zu spenden, ist also eine große Tugend. Und Allah lässt dies niemals ohne Lohn, so wie Allah dies an anderen Stellen des Heiligen Koran auch gesagt hat. Über die finanzielle Opferbereitschaft wissen die Mitglieder der Jamaat am besten Bescheid. Jeder Ahmadi hat dies persönlich erfahren, was es bedeutet, auf dem Wege Allahs zu spenden, für das Wohlgefallen Allahs zu spenden. Dies führt zu einem inneren Frieden und auch weltlich zu Fortschritten. Tausende Menschen haben diese Erfahrung gemacht, dass Allah ihnen zurückgibt, auf eine wundersame Art und Weise ihnen den Lohn dafür gibt. Es gibt viele Ahmadis, die Opferbereitschaft zeigen, und zwar pure Opferbereitschaft zeigen, und die einfach nur den Wunsch haben, dass Gott mit ihnen zufrieden sei. Sie haben im Herzen nicht einmal den Gedanken daran, dass ihnen in der Welt dafür ein Lohn gegeben wird durch finanzielle Rückzahlungen. Aber Allah sagt, ich werde euch dies auf die beste Art und Weise zurückgeben, so tut er dies. Es gibt viele Menschen, die trotz schwieriger Umstände finanzielle Opfer erbringen und den Wunsch hegen, dass Allah ihnen ihre Bedürfnisse erfüllen wird, auf irgendeine Art und Weise. Und Allah erfüllt ihren Wunsch. Und sie sind auch verwundert darüber, wie Allah ihre Bedürfnisse erfüllt hat. Aber die Bedingung dafür lautet, dass man mit einer guten Absicht vorangeht, das Wohlgefallen Allahs im Blick haltend. Und die Opferbereitschaft sollte auch die verschiedenen anderen Gebote beinhalten. Nicht, dass man finanzielle Opfer erbringt und denkt, dass dies ausreicht, sondern die Pflichten, die anderen Pflichten und die anderen Tugenden sollte man ebenfalls einhalten. Nicht wie ein Händler Geld investieren und dann auf Profit hoffen und denken, wenn man auf den Weg Allahs spendet, dass man dann einen Profit bekommt. Ich werde einige Ereignisse von einigen Menschen präsentieren, die
von dieser Segnung Gottes profitiert haben. Und die meisten Ereignisse zeigen, dass sie durch pure Aufrichtigkeit auf dem Wege Gottes gespendet haben und Gott ihnen nicht bloß ihre Bedürfnisse erfüllt hat, sondern ihnen viel mehr gewährt hat. Es gibt viele Menschen, die nicht einmal sich darum gekümmert haben, wie sie ihren Hunger stillen und den ihrer Kinder. Aber innerhalb von wenigen Minuten hat Allah ihnen viel mehr als ihren Hunger gestillt. Ihnen viel mehr gegeben als das, was sie hatten. Dies führt dazu, dass ihr Glaube noch stärker wird. Das sind die Menschen, die die Zufriedenheit Allahs erlangen. Und viele Beispiele finden wir in der Ahmadiyya Muslim Jamaat von diesen Menschen. Der Sadr von Gini Kanakari und Muballigh in Charge hat geschrieben, er sagt, dass die Freitagsansprache von Waqf-e Jadid, die ich hielt, dass er diese vortrug, in der ich über die Wichtigkeit des finanziellen Opfers sprach und in dieser Hinsicht einige Zitate des verheißenen Messias a.s. vortrug, in denen der verheißene Messias a.s. 5 Wege aufzeigte, wie man Gott erlangen kann, und ein Weg war der Dschihad mit dem eigenen Geld. Und der verheißene Messias a.s. sagte, dass sich in einem Herzen nicht zwei Lieben vereinigen können. Das heißt, die Liebe zu Geld und die Liebe zu Gott können sich nicht vereinigen. Und darüber hinaus habe ich auch einige weitere Geschehnisse und Ereignisse zitiert, die glaubensstärkend waren. Und er schreibt, dass nach dem Freitagsgebet ein armer, aber aufrichtiger Ahmadi zu ihm kam. Er steckte seine Hand in seine Tasche und gab alles, was er hatte, mit voller Aufrichtigkeit für Waqf-e Jadid, obwohl er davor schon seine Chanda gezahlt hatte. Als man ihn fragte, wie hoch die Summe ist, sagte er, ich habe alles genommen, was ich in der Tasche hatte, zählen Sie selbst. Ich habe auf dem Wege Allahs gegeben, nicht indem ich zähle. Als man zählte, waren es 85.000 Franken. Als man ihm sagte, dass er etwas auch zurückbehalten solle, weil er auch nach Hause gehen müsse, weil er auch nicht einmal Geld für sein Ticket habe, da sagte er, haben Sie nicht gehört, was ich gesagt habe? Und da haben Sie nicht gehört, was der verheißene Messias der Islam gesagt hat? In einem Herzen können sich nicht zwei Lieben vereinigen. Erlauben Sie mir, dass ich die Liebe Allahs in meinem Herzen habe. Und er sagte dies und ging nach Hause, voller Freude. Diese Ereignisse, so hat der Muballigh auch geschrieben, führen dazu, dass unser Herz sich mit Aufrichtigkeit und Dankbarkeit füllt. Die Leute hören die Khutbat und sagen, ja, wir haben gehört. Aber mit dieser Tiefe etwas zu hören und dem zu folgen, dass der verheißene Messias gesagt hat, dass sich zwei Lieben in einem Herzen nicht versammeln können. Und dann sagt er, dass ich nicht in meiner Tasche Geld haben darf, und er sagt und hat sofort sein Geld gespendet. Das bedeutet es, mit voller Tiefe zuzuhören und dem zu gehorchen. Welch großartige Opferbereitschaft diese Menschen zeigen. Auch das gehört zu den Bedingungen des Bets, dass man jederzeit Gott den Vorzug gibt, mit Liebe spendet und mit Aufrichtigkeit und Freude spendet. Unsere Feinde sagen, dass sie den Namen der Jamaat von der Welt löschen werden. Wer ist es,
der es vermag, solche Menschen, die Gott so sehr lieben und so aufrichtig sind, auszulöschen. Allah vereinigt sich mit solchen Menschen und von den Feinden bleibt nichts übrig. Eine Frau aus der Jamaat Frankreich hat vor einiger Zeit Bett gemacht und sie hat viele Schwierigkeiten in der Familie. Sie sagt, ich habe, was finanzielles Opfer angeht, ob es Waqf Jadid ist, Tehreek Jadid ist, das Moscheenfond ist, immer versucht mitzumachen. Und ich habe immer die Segnungen der Chanda mit meinen Augen gesehen. Sie sagt, dass ich dieses Jahr für einen guten Job versucht habe, mich zu bemühen, aber nichts gefunden habe. An dem Tag, an dem ich die Waqf Jadid Chanda zahlte, habe ich 10 Minuten später von einer großen Firma eine Bestätigung bekommen, dass ich dort einen Job bekommen habe. Und sie sagt, dass ich nach dieser Zahlung der Chanda diesen Job bekommen habe und dass dies ein Zeichen Gottes ist für mich. Aus Kasachstan schreibt der Muballigh Silsila, dass der lokale Muallim und seine Ehefrau hatte vor einigen Jahren das Bett gemacht. Als sie Geburtstag hatte, gab sie in Tehreek Jadid 7000 Tenge, das ist die lokale Währung. Und sie sagt, dass ich einige Tage später 70.000 Tinga bekam, die ich nicht erhofft hatte. Allah gab um ein 10-faches mehr mir zurück. Es gibt Menschen, die sagen, warum passiert dies nicht mit uns? Sie sollten Istighfar machen und ihre Herzen überprüfen, ob zum Zeitpunkt des finanziellen Opfers ihre Absicht bloß darin lag, Gott zu dienen. Wenn dies der Fall ist, sollte man glücklich sein, dass Allah ihnen die Möglichkeit gegeben hat, Gott Opferbereitschaft zu zeigen. Wie Gott ihnen gewähren wird, das ist seine Sache, ob er es heute tut oder morgen tut. Aber diejenigen, die diese Absicht haben, ihre Absichten sind so, dass ihnen auch die Gebete schwer erscheinen und alles ihnen schwer erscheint. Abdurrahim Sahib aus Moskau sagt, dass ich immer schlechte Erfahrungen gemacht habe, was meinen Job angeht. Ich habe immer sehr schlecht verdient und konnte auch oft meine Rechnungen nicht zahlen. Aber Gott gewährte mir so viel auf einmal, dass ich mehr bekam und dass ich ein gutes Einkommen hatte. Und ich wusste, dass dies ein Zeichen Gottes ist, dass ich meine Chanda regelmäßig zahlen sollte. Und ich fing an, meine Chanda zu zahlen. Alle Chandas, die es gab, zahlte ich. Dadurch gab Allah mir noch mehr. Und ich bekam die Möglichkeit eines Jobs, auf den ich seit 2 Jahren gewartet hatte. Und durch die Gnade Allahs habe ich nun die Möglichkeit gehabt, für Waqf Jadid einen großen Betrag zu spenden. Und ich habe verstanden, dass die Regelmäßigkeit in der Chanda dazu führt, dass Allah das Einkommen des Menschen erhöht und ihm immer mehr gibt. Und er sagt, ich bin sehr dankbar, dass Gott mir diese Möglichkeit gegeben hat und mir die Möglichkeit gegeben hat, mich an den Chandas der Jamaat zu beteiligen. Aus Sierra Leone, ein Muballigh aus Waterloo, Iftikhar Sahib sagt, über das Chanda Waqf Jadid gab es ein Programm und ich machte verschiedene Besuche in den Jamaats und wir riefen die Menschen dazu auf, dass wir schwach waren und nicht zu ihnen gekommen sind. Und er sagt, dass ich hatte bekannt gegeben, dass
in meiner Khutbah, dass in Sierra Leone viel mehr Potenzial ist. Und wenn Sie wollen, können Sie sich da verbessern. Und er nahm diese Botschaft sich zu Herzen, ging zu den Jamaats und sagte, dass Hazrat Khalifat al-Masih uns diese Botschaft gegeben hat. Sierra Leone ist eine alte und große Jamaat und die Mitglieder der Jamaat sind bereit zu opfern. Die Schwäche kommt von den Amtsinhabern. Und er sagt, dass die Menschen diese Botschaft hörten und einen Eifer zeigten und nicht nur die Chanda von Waqf Jadid zahlten, sondern auch in ihren anderen Chandajat noch mehr zahlten. Und er ging zu 18 Haushalten und konnte 1.300.000 Leonen einsammeln an einem Tage. Zwei Schüler, die Schüler gaben 300.000 Leonen und später weitere 200.000. Ein Mädchen in Newton, Muslima, Hofona, gab 50.000 Leonen und sagte, schreiben Sie bitte an Khalifat al-Masih um Gebete für mich deswegen. 5 Schüler sagten zu mir, dass sie nur gearbeitet haben, um Chanda zu zahlen. 50.000 Leonen haben sie verdient und gaben dies. Das sind die Menschen, die auf die Aufrufe des Kalifen der Zeit Labbaik sagen und sagen, wir gehorchen. Sie haben den Kalifen nie getroffen, aber sie lieben das Khilafat und respektieren die Gebote des Khilafats und sind bereit, für Gott alles dahin zu geben. Ein weiteres Beispiel dieser Liebe aus Newton ist ein Ereignis. Er sagt, dass ich zu einer Familie ging und ein Zitat aus einer Chutbah vortrug, dass die Menschen bereit sind, in Sierra Leone Opfer zu erbringen. Und die Frau von dem Haushaltsführer sagte, sie wurde emotional und sagte, der Khalifatul Masih hat absolut recht. Aber heute haben wir nichts zu Hause. Er sagt, wir saßen dort, dass ohne irgendeine Ankündigung Geld ankam von irgendwo. Und der Sekretär Mal war auch da. Und der Mann gab sofort dieses Geld dem Sekretär Mal und sagte, geben Sie das in die Chanda. Das waren 200.000 Leonen, die sie vollständig für die Chanda ausgaben. Und die Frau war sehr glücklich, hatte überhaupt keine Beschwerde und beschwerte sich nicht, dass sie selber bedürftig sind und etwas brauchen. Und er sagt, ich sagte ihnen, behalten Sie etwas davon für sich zum Essen und zum Trinken. Und sie sagte, nein, ich will nichts behalten. Und alles wollen wir für die Chanda geben. Aber nach kurzer Zeit, Allah gab ihnen noch mehr. Nach kurzer Zeit bekamen sie noch mehr Geld. Eine gute Summe, die sie fürs Essen und für ihren Haushalt ausgeben konnten. Der Mubalik Silsila von Kirgisistan schreibt, dass ein aufrichtiger Ahmadi, Kobik Sahib, in Bishkek wohnt. Er sagte, ich habe versprochen, 1.000 Sum für Waqf Jadid auszugeben. Das ist die kirgisische Währung. Und einen Monat vor dem Abschluss des Jahres hatte unser Sadr Sahib in der Freitagsansprache über Waqf Jadid berichtet. Und er sagt, dass er ein Zitat aus der Freitagsansprache des Khalifat al-Masih vortrug. Und er sagt, dass ich mein Versprechen nur 200 Summen bisher ausgegeben hatte und nicht den Rest. Ich habe eine kranke Schwester und die Regierung gibt ihr jeden Monat 4.000 Summen und ich ging zur Bank, um für ihr das Geld zu holen. Als ich meine Karte hineinsteckte, waren 10.000 Summen auf meinem Konto.
Vor einer Woche hatte mir meine Mutter einen Brief geschrieben und gesagt, mm, und er dachte, dass die Regierung ihm deswegen wegen dem Brief ihrer Mutter Geld geschickt hatte. Aber er sagt, heute Morgen am 29. Dezember habe ich einen Anruf von der Regierung bekommen, dass wir ihnen 5000 Summen noch geben werden. Also noch mehr Geld, als er sich erhofft hatte. Und er zahlte die Chanda und konnte seine Kosten auch decken. Und er sagt, die Chanda, die ich sofort gezahlt hatte, das war die Segnung, dass ich gar nicht damit gerechnet habe, wo dieses Geld herkam. Aber auf unserem Konto war Geld da. Und die Bank sagte, das ist dein Geld. Wir haben damit nichts zu tun. Diese Ereignisse führen dazu, dass man den Glauben stärkt. Der Amir Sahib von Tansania sagt, dass in der Jamaat Jibar Khair Rashid Sahib als man ihn für Waqf Jadid erinnerte, am Ende des Jahres, er schrieb, als ich erinnert wurde, hatte ich weder einen Job gehabt, noch Geld gehabt, aber ich bat Murabbi Sahib, meinen Namen in die Liste einzutragen bei den Menschen, die komplett eingezahlt haben. Und er sagt, 2 Tage später bekam ich einen Job als Fahrer und bereits am ersten Tag bekam ich Geld und konnte meine Chanda für Waqf Jadid zahlen. Er sagt, aufgrund meiner Absicht hatte Gott mir diesen Job gewährt. Und er sagt, dass unser Glaube dadurch auch gestärkt wird. Der Amir Sahib von Tansania schreibt, Taha Sahib aus Aringa-Region hat geschrieben, dass ich dieses Jahr unglaubliche Segnungen in Waqf Jadid bekommen habe. Er sagt, ich hatte 600.000 Schilling versprochen. Im November ging es mir finanziell schlecht. Und er schrieb mir einen Brief und sagte, beten Sie für unser Land und für den Handel. Und es geht uns sehr schlecht. Beten Sie, dass Allah mir die Kraft gibt, meine Waqf Jadid Versprechen einzuhalten. Die Leute schreiben mir Briefe und sie schreiben mir nicht bloß für ihre persönlichen Bedürfnisse, sondern sie schreiben, beten Sie für uns, dass wir die Kraft bekommen, die Chanda zu zahlen. Es werden noch einige Ereignisse kommen. Es gibt Menschen, die dafür beten und dafür ihr Tahajjud verrichten, dass sie die Möglichkeit bekämen, Chanda zu zahlen. Und er sagt, ich schrieb diesen Brief und mir ging es sofort besser, dass Allah, und ich hatte das Gefühl, dass Allah mir Hilfe geben wird. Und 24 Stunden später kam ein Freund, um sich zu beraten. Ich traf ihn und er sagte, dass wir 15 Jahre später, vor 15 Jahren zusammen in einer Klasse waren. Und man redete über den Handel und ich bekam einen Vertrag durch ihn im Umfang von 6 Millionen Schilling. Er sagt, dass Allah mir um ein Vielfaches mehr gab, um ein Zehnfaches mehr gab. Er verwandelte 600.000 in 6 Millionen. Und er sagt, ich bekam das Geld und konnte sofort Waqf Jadid Chanda zahlen. Mein Versprechen erfüllen. Ein Naumobai aus Sansibar schreibt, er arbeitet am Gemüsemarkt und sagt, als zum Waqf Jadid aufgerufen wurde, gab es keine Ladungen, die kamen, keine Fahrzeuge, die mit Gemüse kamen, und es ging uns sehr schlecht. Ich betete im Tahajjud zu Gott, wie ich gesagt habe, das sind Arbeiter, arme Menschen. Er betet nicht,
dass Gott ihm Geld gibt, damit es ihm persönlich besser ging. Er sagt, ich betete, damit ich die Möglichkeit bekäme, Chanda zu zahlen. Das war sein Gebet in dem Namaz Tahajjud, dass ich die Kraft bekäme, in finanziellen Opferbereitschaft voranzuschreiten. 3 Tage vor Ende des Waqf Jadidiyas öffnete sich der Handel wieder und ich bekam 300.000 Schilling, wodurch ich meine Chanda und die Chanda meiner Kinder zahlen konnte. Das heißt, er sagt nicht, dass wir Geld bekamen und uns daran bereichern konnten, sondern er freut sich, dass wir Geld bekamen, sodass wir unsere Chanda zahlen konnten. Er sagt, seitdem ich Bet gemacht habe, hat Allah durch die Chanda uns gesegnet. Das sind die Menschen, die darum besorgt sind, um ihre Chanda besorgt sind und im Tahajjud vor allem beten, weinend beten, dass Gott ihnen die Kraft gibt, die Chanda zu zahlen. Ein weltlicher Mensch könnte sagen, dass dies verrückte Menschen sind. Aber in den Blicken der weltlichen Menschen sind diese Leute verrückt, aber das sind die Menschen, die Gott liebt und um die er sich selbst kümmert. Es gibt verschiedene sehr eigenartige Ereignisse, sehr wundersame Ereignisse in den Berichten. Amir Saib aus Gambia schreibt, dass in einer Region in Nordbank ein Mensch, ein Händler, Ibrahim Saib, sehr erfolgreich war und viele Menschen ihm Geld gaben, damit er es aufbewahren konnte. Er war damals ein Nicht-Ahmadi und er wurde bankrott und musste ausgeben aus dem Geld, was bei ihm zu Hause war, um seinen Handel zu retten. Als er die Gefahr sah, dass er dies nicht zurückzahlen konnte, ging er nach Geni Kanakari und ließ alles zurück und blieb 3 Jahre dort zurück. Dann beschloss er, dass er zurückgehen sollte. Sein Herz war unzufrieden und er war im Inneren ein aufrichtiger Mensch und sagte, ich muss kämpfen und ich muss meine Schulden begleichen. Und er rief den Chief vom District und vom Dorf an und sagte, gebt mir die Möglichkeit, dass ich zurückkomme und nehmt mich nicht fest, ich werde versuchen, alles zurückzuzahlen. Der Chief gab ihm die Erlaubnis, zurückzukommen, mit der Bedingung, dass er verdienen wird und zurückzahlen wird. Wenn er dies nicht tun kann, dann wird er festgenommen. Er sagt, 4 Monate waren vergangen, als die Botschaft des Vers Messias zu ihm kam. Und er nahm die Ahmadiyyat an und fing an, Chanda zu zahlen, nahm an finanziellen Opfern teil von seinem Einkommen. Durch die Segnung Allahs, aufgrund der Chanda-Zahlung, bekam er so viele Segnungen, dass er in 2 Jahren nicht nur seine Schulden begleichen konnte, 200.000 Dilasi, sondern konnte auch ein Haus bauen und konnte auch sein Geschäft wieder öffnen. Und er arbeitet nun, sein Geschäft läuft viel besser. Und er sagt, dies alles passierte durch die Segnungen der finanziellen Opferbereitschaft. Eine Lajna aus Australien sagt, als wir umzogen, ging es uns nicht gut. Die Miete war auch hoch und ich hatte nicht so viel Geld, dass ich Möbel kaufen konnte. Auf der anderen Seite ging das Finanzjahr auch zu Ende. Ich vertraute auf Gott und spendete. Sie wohnten in einem westlichen Land, ich in einem armen Land, und betete, dass Gott mir Kraft gibt und dass ich nicht abhängig bin von jemandem. Sie sagt, dass abends mein Ehemann zu mir kam und etwas Geld gab und sagte, ich habe einen Bonus bekommen heute und nur ich habe diesen bekommen in der ganzen Firma. Und das war doppelt so viel wie die Chanda, die ich zahlen musste. Und sie sagt, dass das eine große Segnung Allahs war und ich war erstaunt darüber und wusste, dass Allah das, was wir für ihn tun, niemals verloren gehen lässt.
Aus Indien schreibt Qamardin Sahib, dass er ist ein Inspektor von Baitul Mal und er sagt, dass zu Ende des Jahres er nach Calicut ging. Ein Ahmadi, Anib Sahib, war auch dort und er ging zu ihm. Er hatte vor 8 Jahren das Bett gemacht und war ein einfacher Arbeiter. Und sein 10-jähriger Sohn war auch zu Hause, Madlal Ali. Er kam und mit seiner Spardose und sagte, er hatte für Waqf Jadid gesammelt und will dies zahlen. Als er öffnete, war da viel Geld drin. Nazim Saib fragte das Kind, dass die Kinder ihr Geld sammeln, um sich etwas Gutes zu gönnen. Warum gibst du das in Waqf Jadid? Und das Kind antwortete, dass Allah und sein Prophet sallallahu alaihi wasallam und die Khulafa uns gesagt haben, dass wir auf dem Wege Gottes spenden sollen. Und deswegen tue ich dies. Das ist die Erziehung der Ahmadi-Kinder. Wenn in einer Jamaat solche Kinder vorhanden sind und so erzogen wurden, dann können die Feinde der Ahmadiyyat ihnen nichts antun. Die Feinde können tun, was sie wollen, aber diese Jamaat hat Allah gegründet, um seinen Glauben in der Welt zu verbreiten. Deswegen kümmert sich Gott selbst um sie. Und eine Generation nach der anderen bekommt in ihren Herzen die Liebe eingepflanzt zu Gott und zu der Mission, die Gott uns gegeben hat. In Tansania, Amir Saib von Tansania schreibt, dass im Nachbarland Malawi auch ein Muallim ist und er schreibt, dass er ein Fleischhändler war oder ist und er 5.800 Malawien Kuacha versprochen hatte für Waqf Jadid. Während des Jahres gab er ein wenig, bis Dezember hatte er aber noch etwas zu zahlen, aber sein Handel, sein Geschäft lief nicht weiter. Er nahm ein Darlehen und zahlte es in Waqf Jadid und eine Woche später kaufte er eine Ziege und wollte ihr Fleisch verkaufen und nach einigen Tagen bekam er so viele Segnungen, dass er seine Schulden begleichen konnte. Auch arme Menschen vertrauen auf Gott und Allah gewährt ihnen Segnungen und Allah hat ihren Zustand verbessert und ihnen mehr gegeben. Der Muallim aus Malawi sagt, dass eine Witwe dort lebt, Matimba Saiba. Jedes Jahr gibt sie Chanda. Dieses Jahr versprach sie für Waqf Jadid etwas und während des Jahres konnte sie vor den anderen Frauen zurückzahlen. An dem Tag, wo sie zurückzahlte, sah sie im Traum, ab heute wird Gott dich unterstützen. Und am nächsten Tag ging sie zum Muallim Sahib und gab noch mehr in Waqf Jadid. Sie sagt, aufgrund dieser Segnung gibt Allah mir immer mehr. Und jetzt hat er mir gesagt, dass er mir helfen wird. Allah sorgt so dafür, dass der Glaube der Menschen wächst. Der Muballigh aus Albanien schreibt über Naumain. Ein Freund, Michael Beer Sahib, hatte vor 3 Jahren ein Bett gemacht. Er ist Sekretär Tabligh, ein sehr aktiver Khadim. Und er holte eine Box voller Geld und sagte, dass er seit einem Monat diese Box in seinem Auto hat, dass er das Ersparte da reintun würde und für die Jamaat ausgeben würde. Und als er die volle Box brachte, gab er einen Teil von seinem 4-monatigen Sohn aus für Tariq Jadid und Waqf Jadid und den Rest von sich aus für Tariq Jadid und Waqf Jadid und in verschiedenen Pflichtbeiträgen. Und jeden Monat bringt er die volle Box. Und bis Dezember hat er dies getan für Waqf Jadid.
und einen großen Betrag für Waqf-e-Jadid gespendet. Nachdem er Ahmadi geworden ist, ist das die Opferbereitschaft, die die Menschen zeigen. Aus Großbritannien schreibt der Sadr Jamal von Chim, dass wir bis zu unserem Ziel noch viel weit entfernt waren von unserem Ziel, und ich stand zum Tahajjud auf und betete dafür. Und meine Frau sagte, frag diese und jene Familie mal, und ich rief sie an, und die Familie sagte, äußern Sie nicht unseren Namen, und gab 1000 Pfund und dann weitere 1000 Pfund von den Kindern aus. Und dann sagten sie, wenn Sie noch mehr brauchen, sagen Sie uns Bescheid. Und aus Großbritannien hat die Sekretärin Waqf-e-Jadid von Islamabad, von Lajna, geschrieben, dass ich mit der Erziehung der Kinder beschäftigt war nach meiner Uni. Und sie hat 5- und 8-jährige Kinder. Und mein Ehemann zahlt die Chanda, und ich bekam nur etwas Kindergeld. Und sie sagt, dass ich nicht wahre Opferbereitschaft zeigen kann. Und dieses Jahr im September fing ich an, ein Lastschriftverfahren zu machen für Wasiyat und Tariq-e-Jadid und Waqf-e-Jadid. Und von meinem Onkel und meiner Tante aus zahlte ich auch Waqf-e-Jadid und Tariq-e-Jadid. So dass ich gemäß meinem Einkommen Chanda zahlte. Und ich habe eine Bewerbung geschickt als Assistenzlehrerin. Aber ich hatte keine Hoffnung. Sie sagt, an dem Tag, wo zum ersten Mal mein Geld abgezogen würde für die Chanda, bekam ich einen Anruf von der Schule. Und bei dem zweiten Mal bekam ich einen Job in der Schule, wodurch sich mein Einkommen um ein 10-faches erhöhte. Und das war nur, weil ich für Gott Opferbereitschaft gezeigt hatte. Aus Deutschland schreibt Muballigh Farhad Sahib, dass ein Khadim von Lokal Amarat Wiesbaden sagte, dass er für Tariq-e-Jadid schon gezahlt hatte und seine Waqf-e-Jadid-Versprechen auch in Tariq-e-Jadid gezahlt hatte, und er bekam einen Brief vom Finanzamt, dass er noch 800 Euro zahlen müsse. Aber er sagt, ich zahlte trotzdem eine Waqf-e-Jadid-Chanda, und auch wenn er ein Darlehen nehmen würde. Und nach kurzer Zeit bekam er einen Brief: Wir haben nochmal Ihre Papiere überprüft, Sie müssen nichts zahlen, sondern müssen Ihnen 4.400 müssen wir Ihnen zurückzahlen. Und er sagt, nach einiger Zeit hatte ich einen Schaden am Auto und bekam 4.700 Euro, weil ein anderer dafür verantwortlich war. Und Allah gab mir viel mehr als gedacht. Jetzt kann jemand sagen, dass dies Zufälle sind, aber ein Gläubiger weiß, dass dies die Segnungen Gottes sind. Aus Kanada schreibt die Sadr Lajna, dass seine Schwester sagt, dass vor 3 Jahren ihr Ehemann beschäftigt war und sie sich um das Haus kümmern musste. Und dann, sie wurde krank, und als die Zeit für Tariq-e-Jadid und Waqf-e-Jadid kam, für das Versprechen versprach sie um ein 2-faches mehr als ihr Einkommen. Sie hatte kein Einkommen mehr, musste mit Kreditkarten zahlen, und als das Jahr endete, musste sie auf Gott vertrauend von ihrer Kreditkarte Geld abheben und Chanda zahlen. Allah zeigte seine Allmacht, dass sie erfuhr von der Bank, dass sie eine Versicherung hat, und wenn sie keinen Job mehr hat, kann sie einen Antrag machen, und so konnte sie ihr Geld zurückzahlen und bekam auch einen Job, einen viel besseren Job als früher, und ihr ging es viel besser, und sie zahlte ihre Chanda, und ihr Ehemann konnte auch seine Bildung abschließen und seinen Job machen, und so musste sie auch nicht mehr arbeiten, und sie konnten
wieder ihre Kosten decken. Aus Indonesien schreibt der Muballigh, Amin Sahib und seine Familie hatten den Wunsch, dass sie im Ramadan für Tariq Jahdid und Waqf Jahdid ihr Versprechen erfüllen. Sie hatten wenig Einkommen in diesem Jahr und es schien nicht möglich, dass sie ihr Versprechen einhalten konnten. Muballigh Sahib sagt, im Ramadan sah ich ihn, dass er während des Fastens 4 Kilometer mit seiner Familie zurücklegte jeden Tag und ging dort zu den Feldern, um zu arbeiten, um sein Versprechen zu erfüllen im Ramadan. Und so tat er dies, dass er 200.000, die er versprochen hatte, im Ramadan zahlte, mit dieser Kraft, die er an den Tag legte. Und Muallim Sahib sagt, ich fragte ihn, warum gehen Sie mit Ihrem Fasten dorthin und arbeiten? Und er sagte, ich und meine Familie wollen dem Aufruf des Kalifen folgen und das Wohlgefallen Allahs erlangen. Das ist unser einziges Ziel. Aus Burkina Faso gibt es eine Jamaat, ein Freund Niampa Sahib ist seit 10 Jahren Ahmadi. Er war schwach in den Genders, war krank und ihm ging es nicht gut. Nach einiger Zeit begann er in Tariq Jahdid und Waqf Jahdid zu zahlen, weswegen es ihm nicht nur besser ging, sondern Allah ihm auch Gesundheit gab. Und dieses Jahr hat er in Waqf Jahdid auf sehr vorbildliche Art und Weise gezahlt. Und er hat viele Verträge bekommen und es geht ihm besser. Und Idris Sahib sagt, dass es eine Segnung Allahs ist, dass er mir die Kraft gab, durch Tariq Jahdid und Waqf Jahdid mich zu bessern. Das ist die Art und Weise Allahs, wie er zurückgibt. Das sind einige Ereignisse gewesen. Es gibt unzählige Ereignisse, die jedes Jahr passieren. Möge Allah immer den Mitgliedern der Jamaat diese Segnungen geben und ihnen immer Gutes gewähren. Nun werde ich das neue Jahr von Waqf Jahdid bekannt geben und einige Daten präsentieren. Durch die Segnungen Allahs ist das 63. Jahr, was zu Ende ging am 31. Dezember 2020. Und das 64. Jahr hat begonnen. Durch die Gnade Allahs wurden während des Jahres 10 Millionen, über 10 Millionen Pfund eingesammelt. Das sind 887.000 Pfund mehr als letztes Jahr. Und das kann nicht aufgrund einer menschlichen Bemühung sein, sondern es ist nur eine Segnung Allahs. Auch dieses Jahr hat Großbritannien den ersten Platz belegt. Sie haben sich sehr bemüht. Die Lajna Imaila Großbritannien hat Alhamdulillah sehr viel Mühe gezeigt. Und es scheint, dass dieser große Sprung auch geschehen ist, weil die Männer auch viel gemacht haben. An zweiter Stelle ist Deutschland. Sie haben auch viel dazu eingenommen, aber Großbritannien hat einen großen Vorsprung vor Deutschland. Pakistan ist nach hinten gerückt aufgrund der Währung an dritter Stelle. Aber insgesamt ist hier die Opferbereitschaft sehr groß, wenn man die Währung auch sieht. Sie opfern ihr Leben, ihre Finanzen, sie müssen mit einem ständigen Stress leben, möge Allah ihnen helfen. In Kanada, Indien, Australien, eine Jamaat aus dem Mittleren Osten, Indonesien, Ghana. Ghana gehört auch zu den großen Ländern mittlerweile und ist unter den ersten 10 dabei.
Pro Kopf ist USA Nummer 1, dann Schweiz, dann Großbritannien. In Afrika Ghana Nummer 1, dann Mauritius, dann Nigeria, dann Burkina Faso, Tansania, Sierra Leone, Gambia, Kenia, Mali, Benin. Was die Teilnehmer angeht, ist an erster Stelle, es sind 1.452.000 mit Teilnehmer am Waqf Jadid. In Großbritannien sind die ersten Jamaats Farnham Nummer 1, Islamabad Nummer 2, Worcester Park 3, dann Putney, Birmingham South, Gillingham, South Cheam, Beit al-Fazl, Birmingham West und New Malden 10. Die ersten 5 Regionen, Nummer 1 Beit al-Fatu, dann Beit al-Fazl, Islamabad, Midlands und Beit al-Ehsan. Daftar Atfal, Farnham Nummer 1, Islamabad Nummer 2, Roehampton Well, Beit al-Fatu, Mitcham Park, Glasgow, Cheam, Guildford, Worcester Park, Birmingham South. Unter den kleinen Jamaats die ersten 10 Rigminton Park, Spence Valley, Button, Montrent, Peterborough, Coventry, Edinburgh, Cathley und Swansea. In Deutschland die 5 Local Amarat Hamburg, Nummer 1 dann Frankfurt, Wiesbaden, Groß-Gerau, Dietzenbach. Und die ersten 10 Jamaats Rödermark, Neuss, Nidda, Mahdiabad, Mainz, Koblenz, Hanau, Langen, Flörsheim, Bensheim, Pinneberg. Daftar Atfal, die ersten Regionen Hessen Südost, Hessen Mitte, Rheinland-Pfalz, Westfalen, Taunus. In Pakistan die ersten 3 Jamaats Lahore, Rabwa, Karachi. Unter den Erwachsenen Islamabad Nummer 1, Rawalpindi Nummer 2, dann Sargodha, Gujarat, Gujranwala, Umerkot, Hyderabad, Peshawar, Birpur Khas, Dera Ghazi Khan. Gesamteinkommen, die ersten 10 Jamaats, Defense Lahore, Islamabad, Township Lahore, Clifton, Daruzikr Lahore, Gulshanabad, Karachi, Somnabad, Azizabad, Karachi, Rawalpindi, Stadt, Allama Iqbal Town, Lahore. Daftar Atfal, Lahore, Karachi und Rabwa. In Daftar Atfal in den Regionen Islamabad, Gujranwala, Sargodha, Sheikhupura, Faisalabad, Dera Ghazi Khan, Gujarat, Umerkot, Narowal, Bawalnagar. In Kanada Nummer 1 Vaughan, Peace Village, Vancouver, Brampton West, Toronto West. Die 10 Jamaats in Kanada Bradford, Birham, Milton East, Edmonton West, Windsor, Milton West, Regina, Ottawa West, Edry, Abbotsford. Unter den Atfal Vaughan, Toronto West, Peace Village, Calgary, Brampton West. Unter den Jamaats Bradford, Atfal, Milton West, Hamilton, Mountain. In den USA Maryland, Los Angeles, Seattle, Silicon Valley, Houston, Austin, Oshkosh, Syracuse, Rochester, Minnesota. Unter den Daftar Atfal Maryland, Los Angeles, Seattle, Orlando, Silicon Valley, Austin, Oshkosh, Las Vegas, Minnesota, Las Vegas, Fishburg. In Indien die Bundesländer Nummer 1 Kerala, dann Tamil Nadu, Jammu Kashmir, Telangana, Karnataka, Odisha, Punjab, West Bengal, Delhi, Uttar Pradesh. Unter den Jamaats Coimbatore, Qadian,
Patapriam, Hyderabad, Kolkata, Bangalore, Calicut, Kannur Town, Rishinagar, Hirank. In Australien, Melbourne Long, Warren, Castle Hill, Marston Park, Melbourne, Berwick, Adelaide South, Mount Druitt, Perth, Logan East, Blacktown. Unter den Erwachsenen Melbourne, Warren, Castle Hill, Marston Park, Penrith, Mount Druitt, Blacktown, Adelaide South, Perth und Canberra. Unter den Atfal in Australien Melbourne Long, Adelaide, Melbourne Berwick, Mount Druitt, Logan East, Penrith, Castle Hill, Melbourne East, Perth und Adelaide West. Möge Allah allen Opfern, die Opfer gezeigt haben, segnen, ihnen spirituelle Fortschritte gewähren und die Kraft geben, die Pflichten gegenüber Gott und den Menschen zu erfüllen. Ich möchte in diesen Tagen vor allem auch für die Ahmadis in Pakistan um Dua bitten. Möge Allah ihre Schwierigkeiten beseitigen, ihre Sorgen wegnehmen, den Feinden nicht gewähren, dass sie erreichen. Und möge Allah diejenigen, die sich nicht reformieren wollen und können, schnell fassen. Möge Allah die Gefangenen in Pakistan, aber auch in Algerien befreien. In Algerien ist die Feindschaft auch hoch. Beten Sie für sie. Möge Allah ihnen Frieden geben. Beten Sie vor allem und machen Sie Nawafil und Sadqat. Und beten Sie für die Ahmadis in Pakistan, aber auch für das Land Pakistan. Beten Sie für den Frieden in Pakistan. Möge Allah dort schnell Frieden gewähren und mögen die Menschen sich nicht bekämpfen. Möge der Terror aufhören und der Unfriede aufhören. Und auch der Regierung Weitsicht und Vernunft geben, dass sie den Menschen dienen und Gerechtigkeit zeigen. Und beten Sie für den Frieden in der ganzen Welt, der schnell sich verschlechtert. Möge Allah Gnade erweisen. Alhamdulillah, Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.